habe da die 10 Zettel rausgesucht und fange jetzt gerade an mit dem ersten. Da steht Englisch oder Französisch. Ich natürlich Englisch, wobei Französisch auch dazu gehört und Französisch ganz eine schöne Sprache ist, weil sie viel melodiöser ist, aber Englisch halt einfach eine Weltsprache ist. Darum Englisch. Buch oder E-Reader? Auf jeden Fall Buch. Ich liebe es, wenn man ein Buch in der Hand hat und das hat auch so etwas Schönes und es hat auch ganz eine andere Energie. Dann haben wir da etwas auf dem Haus. Heiteren oder Hallenstadion? Ja, immer Heiteren. Ich gehe immer an die Schlagerparade auf dem Heiteren, weil das ist unglaublich cool. Nicht einmal wegen der Musik, sondern man trifft so viele Leute. Das ist immer ganz ein toller Abend, also unbedingt Heiteren. Zürich oder Bern? Ich habe in Zürich geschafft, aber Bern ist eigentlich viel gemütlicher und viel langsamer. Das darf man jetzt nicht laut sagen. Also das mit dem Langsamer ist nicht so gemeint, sondern Bern ist einfach eine schöne historische Stadt, gefällt mir sehr gut. Man kann wunderbar essen an der Aare, das ist richtig schön. Tempo 50 oder Tempo 30? Tempo 50 und 30 nur dort, wo es braucht. Aber ich bin für Tempo 50. KI oder Mensch? So, jetzt, dann selbstverständlich Mensch, weil ich sie ja natürlich liebe, mit Menschen unterwegs zu sein, mit Menschen zu reden, und die Interaktion, die hat man bei der KI nicht, da sieht man keine Emotionen und bei den Menschen sieht man die, darum eigentlich lieber Mensch. Pizza oder Kebab? Oh, ich habe beides nicht gern, aber wenn es unbedingt muss sein, Pizza. Fußball oder Eishockey? Lieber Eishockey, weil die Eishockeyer, die sind viel archaischer unterwegs und die kämpfen ganz anders und leiden nicht so wie die Fußballer. Dann Bahnausbau oder Autobahnausbau? So. In unserer kleinen Schweiz brauchen wir eben, glaube ich, beides. Ich wäre aber jetzt sicher, die Autobahn muss man unbedingt anschauen, weil sonst stehen wir irgendwann von Zürich auf Bern und dann bringt es auch nichts. Also Autobahn. Veggie oder Fleisch? Ich tue gern Fleisch essen. Veggie hat auch ganz spannende Sachen. Und weil jetzt gerade da unsere Katze kommt zu laufen, machen wir Fleisch.